Gleich zu Beginn stelle ich euch zwei waschechte Bayern vor, den Andreas Thaler und den Andreas Thaler. Vater und Sohn. Und die beiden, die erzählen euch jetzt mal, um was es heute geht. Ja, der Willi möcht's heit wissen, wie es bei uns beim Brauchtum zugeht. Drum is er jetzt kemmer zu uns nach Bayern, wo er bei mir jetzt da steht. Lauter Sechene is gut. Welche Bräuche brauchen Bayern? Bauern. G'seichs. Fassbier. Es geht um Brauchtum. Ist das jetzt bei euch in der Familie Brauch, dass du deinen Sohn genauso nennst, wie du heißt, Andreas? Hab ich eigentlich schon einen Wert drauf gelegt, weil das ist bei uns jetzt schon die vierte Generation, dass wir Andreas haben. Is noch von meinem Opa. Hör mal ganz kurz weg, ich muss mal ganz kurz mit dem Andreas Junior reden. Wie ist denn das, wenn du jetzt mal ein Kind kriegst? Denkst du auch, Andreas könnte es auch werden? Ja. Ja, 14 Mal im Tag muss er em Brauchtum legen.